Interessant ist, dass das Schnarchen auch den Sauerstoffaustausch behindert. Das heißt, ich bin, wenn ich geschnarcht habe, morgens nicht so ausgeruht. Und das hat man mir schon erklärt, dass bei einem Alkoholabend, einem alkoholintensiven Abend, dass man am nächsten Tag nicht allein nur deswegen wegen dem Alkohol so gerädert ist, sondern weil man durch das verursachte Schnarchen dann auch schlecht Sauerstoff bekommen hat und dann hat man einen doppelten Kater. Also von dem her ist sicherlich das Schnarchen schon immer sehr weit verbreitet gewesen, aber es wurde hingenommen. Heutzutage ist man da kritischer. Und es ist nicht allein der störende Faktor, dass es so laut ist, sondern dass es auch einen entspannenden Schlaf behindert.